Barriere außen. Auf Flammen, schneiden. Dann rechts 2, auf Asphalt, schneiden, in links 6 und rechts 2, auf Flammen. Links 6, dann links 2, auf Asphalt und links 5, öffnet sich 6. 100. Rechts 4, in Schikane links rechts, Mauer innen und links 4. Rechts 5, dann rechts 3, auf Kuppel, scharfe Kurve, in rechts 2. Links 6, in rechts 6 und links 2, öffnet sich. 80, links 4, auf Kuppel, in Haarnadel rechts und Haarnadel links. Rechts 5 und links 4, dann rechts 2, Handbremse. Dann links 4, mittig halten. Und 40, rechts 3, in Haarnadel links, sehr lang. Schikane links rechts und links 5, in Haarnadel rechts, nicht schneiden. Rechts 6 und Haarnadel links, dann Haarnadel rechts.